Hallo an jeden von euch. Hey everybody. Dag iedereen. Go deeper in passion. Das ist unser heutiges Thema. Das Thema an diesem Karfreitag, den zweiten Tag von unserem Ostertriduum. Und heute pilgern wir weiter. Jeder dort, wo er ist, nicht draußen, sondern jeder in seiner Wohnung, jeder in seinem Zimmer. Und ich freue mich, dass ich einige Minuten heute mit euch mitpilgern kann. Ich heiße Gabriel, ich bin zölibatärer Bruder in der Gemeinschaft Chemeneuve. Ich bin deutsch, aber ich wohne seit mehreren Monaten in Frankreich. Ich wohne in der Abtei Les Dombes in der Nähe von Dijon, wo ich seit letztem September Theologie studiere. Ich bin also noch am Anfang und habe aber trotzdem das Vertrauen, dass dieser Vortrag euch etwas beibringen kann durch die Gnade Gottes. Und so gehen wir heute weiter. Ich bin hier in einem Gebetsraum unter dem Dach und ich kann mir vorstellen, dass der Ort des letzten Abendmahles von Jesu mit seinen Jüngern ähnlich aussah. Kissen, eine familiäre Atmosphäre, Freude und vielleicht auch Anspannung. Anspannung, weil wir uns immer näher dem Schatz der Liebe Gottes nähern, einem Schatz, der teilweise schwierig verständlich ist und der in den nächsten Stunden eine Form annehmen wird, die wir vielleicht weniger verstehen, die für uns schwieriger zugänglich ist. Noch gestern waren wir zusammen mit Jesus beim letzten Abendmahl. Jesus hat das Brot geteilt. Jesus hat den Jüngern die Füße gewaschen. Doch in der Zwischenzeit, über die Stunden hin, zieht sich das Netz um Jesus immer weiter zusammen. In der Nacht nähern sich die Fesseln von Intrigen, Machtspielen, von menschlicher Schwäche, Verrat, Gewalt, Leiden und auch Tod. All diese Faktoren kommen immer näher. Und diese gesponnenen Intrigen sind effektiv. Jesus lässt sie zu. Heute ist der Tag des Kreuzes. Heute ist der Tag des Leidens. Jesus wird leiden und Jesus wird sterben. Go deeper in passion. Das hört sich heftig an und es ist heftig. Ich weiß nicht, wie es für euch ist, aber für mich ist es so, dass ich vor dem Leiden zögere. Ich habe einen innerlichen Widerstand. Ich möchte nicht leiden und auf der anderen Seite sehe ich nicht immer den Sinn des Leidens. Und auf der anderen Seite merke ich trotzdem, dass das irgendwie ein zentraler Punkt ist in unserem christlichen Glauben, im Leben Jesu. Das Kreuz kann nicht in Klammern gesetzt werden. Das Kreuz und das Leiden sind da. Jesus hat gelitten und er hat auch für mich gelitten. Die Richtung des heutigen Tages ist das Kreuz und das Leiden, auch wenn wir dem in der Regel gerne entkommen möchten. Go deeper in passion. Das ist die heutige Einladung von Gott für dich. Eine Einladung, an die ein Versprechen gebunden ist. Das Versprechen, dass wir auch in diesem Leiden den Schatz der Liebe Gottes entdecken können. Gottes Anwesenheit in diesem Leiden. Go deeper in passion.
Das Wort Passion hat zwei Bedeutungen. Auf der einen Seite das Leiden und auf der anderen Seite die Leidenschaft. Leiden und Leidenschaft sind eng miteinander verflochten. Ohne Leidenschaft würden wir sicher weniger leiden, denn viele Dinge wären uns egal. Auf der anderen Seite, ohne Leiden würden unsere Leidenschaften wahrscheinlich weniger geprüft werden und unsere Leidenschaften hätten wahrscheinlich auch weniger Konsistenz, weniger Tiefe. Darum möchte ich heute mit euch tiefer gehen, go deeper, tiefer gehen in der Leidenschaft, tiefer gehen in der Liebe. Go deeper in passion with Peter. Als Vorbild der Leidenschaft können wir heute auf Petrus schauen. Petrus war einer der ersten Jünger Jesu. Jesus hat ihn am Ufer des Sees Genezareth berufen. Petrus hat seinen Beruf verlassen und ist Jesus nachgefolgt. Jesus hat die Schwiegermutter von Petrus geheilt. An dieser Stelle können wir uns natürlich fragen, wie positiv die Heilung einer Schwiegermutter ist, aber da können wir ein anderes Mal darüber diskutieren. Petrus hat vieles mit Jesus erlebt, viele übernatürlichen Momente und auch oft das einfache alltägliche Leben mit Jesus. Und ich glaube, dass Petrus Jesus leidenschaftlich geliebt hat. Und in den letzten Stunden des Lebens Jesu auf Erden kamen bei Petrus Leidenschaft und Leiden zusammen. Leidenschaft, weil er sich bereit glaubte, um Jesus in allem zu folgen. Leiden, weil er mit der Realität konfrontiert wurde. Mit der Realität, dass er falsch lag, dass er Jesus nicht folgen konnte und dass er ihn verleugnete. Diese Erfahrung der Leidenschaft, die auf die Realität trifft, ist eine Erfahrung, die Petrus tief beeinflusst hat. Er hat die Person, die er am meisten liebte, verleugnet. Nein, ich kenne ihn nicht. Nein, ich gehöre nicht zu ihm. Nein, ich bin nicht sein Jünger. Und etwas Ähnliches kann auch heute in uns vorgehen. Eingeschlossen durch ein Virus, den wir nur schwierig kontrolliert bekommen, sind auch wir mit unserer Schwäche konfrontiert, vielleicht unserer Ungeduld. Nein, wie kann so etwas passieren? Innerlich kann es für uns heftig sein, zu sehen, wie Menschen erkranken und manche sogar sterben. Es kann für uns auch heftig sein, dass wir helfen möchten und dass unser Elan von Solidarität heute nur schwer zum Ausdruck kommen kann. Oder es kann für uns heftig sein, dass uns diese Situation relativ kalt lässt. Dass diese Pandemie, all dieses Leiden uns relativ gleichgültig ist. Heute können wir wachsen, indem wir tiefer gehen, indem wir unsere Realität, unsere Limits, unsere Schwächen und unsere Menschlichkeit akzeptieren. Nach Petrus können wir auf den schauen, der bis zum Ende treu geblieben ist. Jesus. Go deeper in passion with Jesus. Als Begleiter im leisen Leiden können wir auf Jesus schauen. Jesus hat innerlich mit der Angst vor dem Leiden im Garten von Gethsemane gekämpft. Diesen Kampf
hat er dadurch gewonnen, dass er bereit war, das Kreuz zu umarmen, das Leiden zu akzeptieren, weil es der Wille des Vaters war. Der Wille Gottes ist niemals das Leiden an sich. Gott ist weder der Ursprung noch ein Befürworter des Leidens. Doch Gott war dazu bereit, dass sein Sohn den Weg des Leidens geht, wenn dadurch die Menschen dichter zu ihm kommen können. Und genau an dieser Stelle nimmt das Geheimnisvolle, all das, was wir nicht verstehen können, die Überhand. Wir verlieren ein bisschen mehr die Kontrolle und das Verständnis. Warum musste Jesus leiden? Warum musste er am Kreuz sterben? Und ich gebe zu, dass ich darauf keine Antwort habe. Aber das, was ich sehe, ist, dass der Tod von Jesus am Kreuz kein Ende ist. Das Kreuz Jesu, der Tod Jesu, wird auf geheimnisvolle Art und Weise eine Abkürzung in das Herz Gottes. Durch das Kreuz wird ein Fenster zum Himmel geöffnet. Ein Fenster, das niemand jemals wieder schließen kann. Dieses Fenster ist geöffnet. Definitiv. Und jeder einzelne von uns kann durch dieses Fenster näher zu Gott kommen. In unserer heutigen Situation, in dieser Situation des Viruses, in dieser Situation des Eingeschlossenseins, sind wir dazu eingeladen, Jesus zu folgen. Mit all unserer Menschlichkeit, mit unseren Gaben und mit unseren Schwächen. Wir können glauben, dass wir in den Momenten des Leidens nicht alleine sind. Gott ist treu und Gott ist hier. Gott ist Liebe. Gott ist anwesend und wir können ihn finden in dieser Zeit der Ausgangssperre. In dieser Zeit des Osterfestes, das wir auf eine andere Art und Weise erleben. Durch das Kreuz kann Jesus jedem Einzelnen von uns sagen, ich kenne dein Leiden und ich bin da. Schaue voller Hoffnung auf die nächsten Stunden, die wir erleben werden. Auch wenn es dir schwerfällt. Auch wenn du das Leiden, das ich erlebt habe, umgehen möchtest. Jesus sagt dir, begleite mich in meinem Leiden, so wie du heute bist, so weit wie du heute gehen kannst. Begleite mich von Gethsemane bis zu den Hohenpriestern, von den Hohenpriestern bis zu Pilatus und von Pilatus bis zum Golgotha. Du wirst sehen, dass Tod und Leiden nicht das letzte Wort haben in meiner Nähe. Durch meine durchbohrten Füße kannst du weitergehen, auch wenn es dir schwerfällt. Durch meine durchbohrten Hände kannst du dich weiter hingeben, auch wenn es weh tut. Durch meine durchbohrte Seite kannst du weiter lieben, auch wenn dein Herz offen liegt, auch wenn dein Herz verletzt ist. Durch meinen ausgehauchten Geist gebe ich dir meinen Atem, um zu leben. Trost, Freude, Friede und Auferstehung nähern sich am Horizont und sie werden alle Nacht vertreiben.
Denn Jesus sagt, ich bin mit euch bis ans Ende der Zeit.